Ja, Tag zusammen und herzlich willkommen zur Spieltagspressekonferenz von 2 Kölsch. Ja, hallo Leute, und das am 15. Spieltag der Bundesliga, und der FC trifft auf die Truppe des FC Augsburg. Aber wie ihr seht, wir sitzen hier immer noch in unseren kuscheligen Derby-Sieger-Hoodies. Die haben wir noch gar nicht ausgezogen seit dem Derby. Nee, mal ganz ehrlich, also das wurde natürlich auch noch mal befeuert durch das 0:6 der Gladbacher am Wochenende gegen Freiburg. Was für ein legendäres Spiel. Und ja, da mutet unser 1:1 in Bielefeld ja eigentlich wie ein super Erfolg an, ne, oder? Ich würde schon sagen. Also machen wir uns nichts vor, das war jetzt nicht das beste Spiel der Saison. Aber wer so einen Derby-Sieg hinlegt, der kann sich das schon auch leisten. Und man darf nicht vergessen, die Bielefelder haben es auch richtig gut gemacht. Also es lag nicht nur daran, dass wir vielleicht ein paar Meter weniger gelaufen sind und ein paar Quäntchen haben und missen lassen, sondern es war eine geile Leistung von den Bielefeldern. Und insofern denke ich, wir sind den Jungs nicht böse. Ja, ich sag mal, was mich vor allen Dingen beeindruckt hat, das war die Kritikfähigkeit unserer eigenen Spieler. Ne? Also die waren ja richtig sauer über die eigene Leistung. Das ist eine Nummer, die man in Köln in den letzten Jahren eigentlich überhaupt nicht mehr erlebt hat. Ne? Und sie können ja auch selbstbewusst jetzt in das nächste Spiel gegen Augsburg reingehen, denn es ist ein Heimspiel wieder. Und zu Hause sind wir bisher ja nun wirklich eine Festung, ungeschlagen noch in dieser Saison. Und das ist der Grund, ihr habt es natürlich längst gesehen, warum wir hier am Hansaring sitzen in Köln, an der alten Stadtmauer. Und ein schöneres Ambiente für dieses Spiel gegen Augsburg konnten wir uns eigentlich nicht aussuchen, oder? Nee, es ist hübsch, und man kann sogar bei etwas niedrigeren Temperaturen hier sehr schön sich wärmen lassen von der Schönheit unserer Stadt. Übrigens, so eine Festung alleine hilft ja nicht, wenn da nicht auch ein paar Leute dahinter stehen, dann klettern die Leute trotzdem hoch. Also, was wir brauchen dazu, ist so eine richtig geile Horde. Ein paar Leute, die da oben stehen und jeden umschubsen, der die Festung erklimmen möchte. Ne? Und glücklicherweise haben wir so eine richtige wilde Horde auf dem Platz. Ne? Also die Mannschaft macht uns Spaß. Ja, und einen wilden Trainer haben wir ja auch noch. Ein Häuptling. Ja. Wir haben nicht nur das, wir haben natürlich auch eine andere Horde noch, und die steht bei uns in Müngersdorf in der Kurve, und das ist wirklich eine ganz wilde Horde, und sie heißt auch so, und diese wilde Horde, die feiert gerade ihr 25-jähriges Jubiläum. Dazu wirklich auch an der Stelle nochmal unseren ganz, ganz herzlichen Glückwunsch. Wirklich super Leute. Eine geile Leistung, die ihr in all den Jahren abgeliefert habt. Und für uns ein Grund, auch nochmal zurückzuschauen auf diese Choreo vor 5 Jahren, die wir jetzt hier eingespielt sehen. Die letzte wirklich große Choreo im Müngersdorfer Stadion. Ja. Danach hat es ein bisschen Ärger gegeben, das gehört auch zu der Geschichte dazu. Es gab die Choreo-Klausel, die dann plötzlich ins Spiel kam. Und die endete vor 2 Jahren, und dann kam Corona, und Fakt ist, wir haben seitdem nie wieder eine solche Choreo in Müngersdorf gesehen. Ja, man vermisst das tatsächlich. Ne? Also auch die Kontroverse, muss ich sagen, vermisst man. Ne? Also man kann natürlich sagen, die wilde Horde hat damals ein paar Dinge mit in die Choreo aufgenommen aus der eigenen Geschichte, die jetzt vielleicht keine Ruhmesblätter waren. Da gab es diese Geschichte mit dem Steinwurf, Fahnenklau und solche Geschichten. Da kann man jetzt sehr unterschiedliche Meinungen zu haben, natürlich, bis auf den Steinwurf, finde ich. Ne? Da hört es dann irgendwie auch auf. Ja? Da kann man jetzt sagen, das ist aber mies, dass das damit auftaucht. Man kann aber auch sagen, nee, das gehört ja zur Geschichte dazu, und sie waren nicht so feige, dass sie das einfach ausblenden, sondern haben dazu gestanden. Also ich will gar nicht sagen, das oder das ist richtig, aber es ist interessant, dass wir die Kontroverse haben, und das fehlt gerade total, muss ich ganz ehrlicherweise sagen. Und im Übrigen, wenn ich mir anschaue, dass da auch die Verbände natürlich stark kritisiert werden auf diesem Banner, dann kann man nur sagen, also mit jedem Mitglied der wilden Horde würde man eher einen Kölsch trinken gehen, als mit irgendeinem Verbandsheini. Ne? Aber definitiv, und ich meine, die Kernaussage der ganzen Choreo, man sieht es hier auch nochmal auf den Bildern, der Schlüssel zur Unsterblichkeit ist es, ein Leben zu führen, an das man sich erinnert. Und da gehören die schlechten Erinnerungen im Zweifelsfall auch dazu. Ja, bad ideas make the best memories, oder wie war das? Ja, so ist das. Oft, ja. Naja, auf jeden Fall nochmal Gratulation an die Jungs. Ja. Und wir können damit zu unserem Motto kommen. Ne? Übergangslos, möchte ich sagen. Und wie mag das Motto wohl heißen? Ich sag's euch, es heißt: Unsere Horde
unsere Festung. Hoppala. Boah, von Wusch. Ja. So, dann würde ich sagen, Oh, ganz wichtig. 2 Kölsch. auf 3 Punkte, auf die wilde Horde, auf unsere Festung Müngersdorf. Prösterchen, Leute. Ach, jetzt will ich aber endlich trinken. Ja, jetzt kommen wir von dem Leckeren, natürlich zu was nicht so Leckerem, nämlich unserem Gegner. Und wenn ich ganz ehrlich bin, ohne jegliche Häme, ohne dass ich irgendeinen Augsburger beleidigen möchte ich nicht, oder was gegen die Stadt sagen möchte ich wirklich nicht, ja. Aber dieser Verein ist so nichtssagend und langweilig. Ich wüsste beim besten Willen nicht, was ich zu dem sagen sollte. Ja, die dämliche Puppenkiste müssen wir bestimmt nicht mehr thematisieren. Aber was mir zu dem Spiel einfällt, das ist die Tabellensituation. Und die macht das dann auch doch wirklich wichtig. Denn wir sind 6 Punkte vor den Augsburgern. Wenn wir die schlagen, würden es 9 Punkte werden. Und das wäre für mich schon absolut gleichbedeutend mit dem Nichtabstieg. Also 9 Punkte auf den dann Relegationsplatz. Also von daher, Ja, die müssen wir weghauen. Genau, nochmal ein Schüppchen drauflegen wieder, ne? Und dann, wir machen das auch. Und zwar so. 2 Kölsch auf. 9 Punkte. Macht's gut, Leute. Bis dann, ne? Freitagabend. Prost.